So, das ist fertig. Da lagerneu, da lagerneu. Neuer Stabi drin. Woran ihr noch denken solltet, was ich vergessen habe euch zu sagen, die Muttern, die hier unten drunter sitzen. Und die Mutter vorne. Das sind selbstsichernde Muttern. Wenn ihr es irgendwie aufbringen könnt, das Geld, kauft euch vorher neue. Es ist sinnvoller. So ein Stabi kostet 7 Euro. Die Gummis beim freundlichen Forthändler für beide Seiten 40. Besser ist, ihr nehmt Poly, Etü, was weiß ich, Gummis. Das sind so blaue. Die sind ein bisschen härter. Das macht sich wirklich bemerkbar. Aber ich habe jetzt auf die Schnelle keine gekriegt. Ich hatte die noch da und habe die jetzt eingebaut. Okay, Rad dran, Wagenheber runter, Rad dran und Probefahrt. Bis nächstes Mal.